Aua. Es tat in der Lunge weh. Aua. Oh. Warte noch. Das ist ein geiles Gerät. Jetzt damit loslegen oder was? Nee. Okay. Jetzt auf Nummer sicher. Jetzt ist er pingelig. Auf, das ist es gut. Was?
Riecht nach neuer Maschine irgendwie. Neuen Bottich. Ich habe jetzt eine neue Waschmaschine quasi. Wirklich neu. Alles sauber, blitzblank. Was da alles rangeht, ey. Und die war wirklich ganz voll. Da hätte noch was reingepasst. Das ist alles was da drin.